Täglich grüßt der Medienspiegel. Mein Plan ist es, jetzt einen Medienspiegel anzulegen, in dem ich die täglichen Meldungen meiner Pressebeobachtung nach Mediengattung kategorisiert einfügen kann. Beim Veröffentlichen jeder Tagesausgabe möchte ich automatisch eine PDF, Excel und eine E-Mail-Version erzeugen lassen. Legen wir mal los. Zunächst besorge ich mir für meine erste Ausgabe die relevanten Meldungen. Auf der Meldungsübersicht suche ich im Suchfilter nach Treffern zum Auftrag Naturkosmetik. Ich stelle den Zeitraum für die erste Ausgabe mal auf vorgestern, damit ich nach der ersten Runde gleich nochmal eine Ausgabe mit den Meldungen von gestern erzeugen kann. Jetzt wähle ich die Treffer aus und klicke auf das Icon in der Toolbar Meldungen zum Medienspiegel hinzufügen. Es öffnet sich das Hinzufügen-Pop-up. Über der ersten Box rechts ist ein Link Neu anlegen. Damit lege ich jetzt den neuen Medienspiegel an und gebe ihm den Titel Täglicher Medienspiegel. Da ich ja eine automatische Sortierung für den Medienspiegel geplant habe, aktiviere ich die automatische Sortierung unter dem Titelfeld und wähle die passende Option nach Mediengattung und klicke auf Anlegen. Der Medienspiegel erscheint jetzt in der Liste und ist bereits grau hinterlegt, also ausgewählt. In der Kategorie Wählenbox darunter ist dann auch automatisch einsortieren vorausgewählt. Das passt also. Jetzt noch hinzufügen klicken und kurz warten, bis die Daten aller Meldungen geladen werden. Dann kann ich über den erschienenen Link direkt zu meinem Medienspiegel wechseln. Im Medienspiegel sehe ich jetzt die Summe meiner eben eingefügten Meldungen wieder und könnte theoretisch schon direkt die erste Ausgabe veröffentlichen. Aber wir wollen ja hier erstmal noch einige Einstellungen treffen und uns die Medienspiegel-Detailseite genauer ansehen. In der linken Navigation sehe ich unter dem Menüpunkt Einrichten und Veröffentlichen, auf dem ich mich jetzt auch gerade befinde, den Meldungseingang. Hier landen Meldungen, wenn ich sie nicht automatisch kategorisieren lasse, so wie ich das jetzt gerade gemacht habe. Deswegen ist hier der Meldungseingang auch noch leer und es erscheint nur der Hinweis, dass ich Meldungen hinzufügen kann. Das machen wir gleich, nachdem wir die erste Veröffentlichung durchgeführt haben. Im nächsten Abschnitt unter dem Meldungseingang sieht man die Kategorien. Die hat das System schon für uns angelegt und unsere Meldungen auch schon entsprechend einsortiert. Es werden immer Kategorien für alle Gattungen angelegt, sodass wie auch hier es durchaus sein kann, dass es Kategorien ohne Meldung gibt. Beim Veröffentlichen werden die leeren Kategorien aber nicht mit ausgegeben. Ich gehe mal in eine Kategorie. Der Aufbau dieser Seite ist nahezu identisch zur Listenansicht im Meldungsbereich. Also in der Mitte die Meldungen in Listenform und rechts daneben die Details zur ausgewählten Meldung. Über den Suchfilter oben kann ich wie gewohnt filtern und suchen. Einziger Unterschied ist, dass die Suche nur innerhalb der Meldung dieser Kategorie durchgeführt wird. Darunter gibt es die Auswahl- und Sortieroptionen und dann rechts auch eine Toolbar, mit der ich einige Funktionen ausführen kann. Soweit so gut. Zurück zu Einrichten und Veröffentlichen. Bevor ich veröffentliche, lege ich jetzt nochmal die Ausgabeformate an. Das heißt, die verschiedenen Dokumente, die ich beim Veröffentlichen erzeugen möchte. Das mache ich in der Box in dem Modul Ausgabeformate auf der rechten Seite. Hier ist standardmäßig immer schon das PDF-Format vorhanden. Das schauen wir uns jetzt mal im Detail an. Mit Klick auf den Titel PDF oder das Einstellungsrad komme ich in die Einstellung für das PDF-Format. Die Einstellungsoptionen in dem seitlichen Panel kommen mir sehr bekannt vor. Hier sind nahezu alle identischen Einstellungen wie beim Direktexport von Meldungen vorhanden. Es gibt jedoch zwei neue Elemente. Das erste ist der Dokumententitel. Damit kann ich dem Dokument, also der Datei, das ich aus diesem Format erzeuge, bei Bedarf beim Veröffentlichen einen individuellen Namen geben. Wozu soll ich das machen? Ja, könnte man sich fragen, da ja der Medienspiegel schon einen eigenen Titel hat. Aber ein individueller Dateiname macht dann Sinn, wenn ich mir zum Beispiel mehrere PDF-Formate anlege. Also zum Beispiel ein PDF mit allen Komponenten, ein PDF ohne Medienblätter und ein PDF mit nur den Highlight-Meldungen und so weiter und so fort. Mit einem individuellen Dateinamen kann ich die verschiedenen PDFs dann sofort unterscheiden. Das zweite neue Feld ist der erste Eintrag in dem Abschnitt Meldungsliste. Mit der Option Vorgegebene Sortierung übernehmen übernimmt die Meldungsliste beim Export die Sortierung, die ich in meinen Kategorien im Medienspiegel festgelegt habe.
Wenn ich eine andere Sortierung wähle, überschreibt das Exportformat die Sortierung der Meldungsliste. Puh! Das Gute bei den ganzen Entscheidungen, die wir hier treffen müssen, ist, dass wir sie nur ein einziges Mal treffen müssen. Wenn wir mit der Struktur und der Sortierung der Dateien der ersten Ausgabe schon zufrieden sind, müssen wir die Formate eigentlich nie wieder öffnen, da ja die Einstellungen immer automatisch mit den Formaten zusammen abgespeichert werden. Was ein Glück! So, hier sind wir erstmal fertig. Schließen mit X oben rechts. Und jetzt noch das E-Mail-Format anlegen. Neues Ausgabeformat E-Mail. Hier erscheint gleich die Warnung, dass noch keine E-Mail-Adresse hinterlegt ist. Das Hinterlegen einer E-Mail-Adresse ist optional. Wenn ich eine Adresse hinterlege, wird die Ausgabe als Media Alert per E-Mail an den oder die hinterlegten Empfänger gemeldet. Soweit, so gut. Wenn ich keine Adresse hinterlege, wird zwar keine Mail verschickt, aber es wird die bekannte Webversion der Mail erzeugt. Diesen Link kann ich dann zum Beispiel selber in einer SMS, Nachricht, einem Tweet, Post oder ähnlichem teilen. Auch dieses Panel und die Einstellungen kennen wir bereits vom Media Alert. Also schließe ich das Panel gleich wieder. Die Formate sind jetzt fertig angelegt. Bevor es jetzt losgeht, lade ich nochmal ein eigenes Deckblatt hoch, um die Medienspiegel noch etwas zu individualisieren. Es können dabei PNG, PDF oder JPEGs hochgeladen werden. Die Deckblätter werden mit dem Medienspiegel zusammen abgespeichert. So, jetzt kommt der große Moment. Mit Klick auf Jetzt veröffentlichen starte ich die Erzeugung der ersten Ausgabe. Das System legt jetzt die erste Zeile mit dem aktuellen Datum und Uhrzeit an und generiert jetzt dahinter gemäß der angelegten Ausgabeformate die einzelnen Dateien bzw. E-Mails. Das kann jetzt je nach Anzahl der Meldungen, die verarbeitet werden müssen, eine Weile dauern. Wenn die Formate fertig sind, werden sie durch ein Icon repräsentiert. Mit Klick auf dieses Icon kann ich dann die Dokumente herunterladen, öffnen oder den Link zur Datei kopieren. Was wir jetzt auch sehen, ist, dass die Kategorien jetzt wieder alle leer sind. Alle veröffentlichten Meldungen verschwinden aus den Kategorien. Das heißt, wir brauchen jetzt hier dringend Nachschub und legen gleich die nächste Ausgabe an. Dazu folgen wir dem Link unter dem Meldungseingang und machen uns auf die Suche nach neuen Meldungen. Es wird automatisch in den Bereich Meldungen gewechselt. Hier ändern wir jetzt das Datum noch von vorgestern auf gestern, wählen dann die Meldung aus, klicken in der Toolbar zu Medienspiegel hinzufügen. Und das System hat sich jetzt den letzten Medienspiegel gemerkt. Super, passt. Jetzt nur noch hinzufügen klicken, kurz warten. Jetzt zum Medienspiegel wechseln. Alles klar, die Meldungen sind mitgekommen. Kategorien sind gefüllt. Okay, jetzt nur noch veröffentlichen klicken und zurücklehnen. Fertig ist die nächste Ausgabe.